Winterreifen oder Sommerreifen, das ist hier die Frage. Manch einer sagt sich, ich lebe in der Stadt und in meiner Region schneit es sowieso nie, da reichen doch Sommerreifen. Außerdem kostet ein zweiter Reifensatz richtig viel Geld. Braucht man nun Winterreifen oder nicht? Wir klären diese Frage. Wissen sollte man, Sommergummimischungen verhärten bereits bei niedrigen Plusgraden, womit sich die Haftung auf der Straße spürbar reduzieren kann. Winterreifen bleiben weich und bieten auch bei Kälte mehr Haftung. 7 Grad ist ein guter Richtwert. Jetzt sollten Sie Winterreifen aufgezogen haben. Denn die Temperatur auf der Fahrbahn kann zu manchen Tages- oder Nachtzeiten, zum Beispiel auch frühmorgens, wesentlich niedriger sein, mit den entsprechenden Folgen für die Fahrsicherheit. Es gilt auch die Regel O bis O. Von Oktober bis Ostern sollten Sie mit Winterreifen unterwegs sein. Wer geschickt ist, muss nicht gleich in die Werkstatt fahren. Ein guter Wagenheber und das passende Werkzeug reichen aus, um selbst die Reifen zu wechseln. Zunächst kann man die Radschrauben um etwa eine Vierteldrehung lösen, solange der Reifen noch Kontakt zum Boden hat. Dabei kann man mehr Kraft aufwenden. Anschließend pumpt man mit dem Wagenheber das jeweilige Rad nach oben, sodass es komplett in der Luft hängt. Jetzt kann man alle Radschrauben komplett lösen und das Rad abnehmen. Wer bei niedrigen Temperaturen mit Sommerreifen unterwegs ist, läuft nicht nur Gefahr, aus der Kurve zu rutschen, sondern verliert auch beim Bremsen wertvolle Meter. Und das nicht nur bei Nässe, Schnee und Eis. Auch bei trockener Fahrbahn und niedrigen Temperaturen verlängert sich der Bremsweg mit Sommerreifen. Deutlicher wird es bei nasser Fahrbahn und Kälte. Bei 0 Grad Celsius und 90 km/h verlängert sich der Bremsweg um 5,40 Meter mit Sommerreifen, also um eine ganze Wagenlänge. Extrem wird es auf schneebedeckter Fahrbahn. Hier kommt ein Fahrzeug erst 42 Meter später zum Stillstand, wenn es Sommerreifen drauf hat. Rennsportfans wissen, bei abnehmender Profiltiefe verbessert sich das Fahrverhalten auf trockener Fahrbahn. Bei Nässe und Schnee aber bedeutet weniger Profil, erhöhte Gefahr. Unterhalb einer Profiltiefe von 4 mm lässt die Leistungsfähigkeit von Winterreifen stark nach.